Hallo mitenand und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Skyrim mit dem Extus 19. Ich bin nicht mehr dort, wo ich aufgehört habe. Ich hätte sollen Falkaring befreien, aber ich möchte jetzt zuerst den Tolfdir vor Saarthal treffen. Das ist hier oben bei der Winterfest, gerade da hinten. Ich bin nicht dort hingekommen, weil so ein fieser Säbelzahntiger immer im Weg war. Jetzt mit ein paar Level mehr, ein paar stärkere Sachen sollte der doch eigentlich möglich sein. Hoffe ich zumindest. Nein, hat mich gleich verwütscht, der Arsch. Aber ich habe dich endgültig verwütscht. Oh, das Auge. Die Musik ist noch nicht fertig. Wieso? Jetzt. Okay. Sehr schön. Endlich. Geisbock. Hoi. Dort oben müsste fast ein Daedra-Schrein sein, so wie es aussieht. Hä? Mal schauen. Was ist da? Oh! Ihr seid frech. Wow! Hallo zusammen! Nein, das habe ich nicht gesehen. Mist, sorry. Das habe ich jetzt voll nicht gesehen. Noob. Oh, aber das ist geil. So eine will ich auch. So, also, wo sind die gsi? Was sind die fertig? Wie fühlt ihr euch? Wächter von Ich Stendal. fürchte, ihr könntet krank Wächter von Stendar. Ständer. So, wo ist er? Ich sehe ihn doch schon da. Das ist ihn doch. Ja, Mann. Wo ist er? Oh Mist, so siehst du ihn gar nicht. Wo ist er? Ich sehe nichts. Da ist er. Now he died. Hey, hey, hey. Ja gut, ich sollte vielleicht gleich noch so etwas mitnehmen. Hä? Es ist im rechten Moment kann das dann ein bisschen Wunder wirken. Jawohl. Wir sind auf dem richtigen Weg. Mal schauen, ob wir da durchkommen. Ich mache jetzt extrem viele Quick Saves. Ich habe einfach das Gefühl, die Quest ist doch noch ein bisschen zu hart für mein Level oder ich bin einfach noch zu schlecht. Und ich spiele das Spiel vielleicht auch zu selten. Ich spiele es alle 2 Wochen mal für 3 Stunden oder so. Und dann habe ich meine Parts wieder. Es getötetes Dings. Das lebendiges Dings. Ja, ich hab gedacht, dass da etwas muss kommen. Sonst nicht. Ah ja, gut. Ja, Leute, eben. Das wollte ich auch noch müssen sagen. Half-Life 2 ist abgeschlossen. Ich bin fertig. Ja, endlich kann ich nicht sagen, weil es hat immer Spass gemacht zum Aufnehmen und Gamen, aber ist doch gut, dass mal das Projekt abgeschlossen ist und ich ein neues kann anfangen. Ja, das eine bin ich mir am Überlegen, ob ich es wirklich mache. Das andere ist schon fast fertig aufgenommen und mal schauen, ob das zuerst kommt oder gleich das andere. Weil beim einen anderen, nein, 2. Das schaffe ich nicht. Beim einen anderen sind's, ach, warte, ich konzentriere mich rasch. Ach, ja, mal schauen, hä, wie das da rauskommt. So schlecht sieht's nicht mal aus. Okay, Number 1. Wo ist er? Was ist denn das? Ja, das ist... Geh weg! Jetzt muss ich mich dann heilen. Oh, Achtung, Achtung, Achtung. Nein, dritte. Oder? Jetzt habe ich doch zwei getötet schon. Voll. Freunde oder Feinde? Freunde, hä? Heilen, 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 heilen. Nicht so. Ja. Was soll das? Ich kann mich doch heilen. Ja, Leute, das ist unglaublich. Ah, und mir ist aufgefallen, im Fall, wenn ich da keine Rückmeldung habe, im Video läuft es ganz normal weiter. Es wechselt sogar der Bildschirm, amigs der Text und das Bild. Und bei mir ist einfach keine Rückmeldung und Standbild. Also ich muss mir da gar keine Sorgen mehr machen. Ey, so frech, kommen einfach drei Eisgeister. Was könnte ich anders machen? Ah ja, der Wolf ist noch da. Stimmt. Geh weg. Ich könnte vielleicht gleich den. Der wäre vielleicht viel besser, weil ich sehe die Geister so oder so nicht. Da kann ich einfach mal wegpusten. Oder ich renne einfach vorbei. Jetzt bin ich sowieso zu weit oben. Oder zu weit unten. Oh. Ich weiß auch nicht, ich gehe jetzt mal den Weg wieder. Hey, ciao! Ciao zusammen, was ist los? Was sind die für die? Ihr braucht etwas? Kaiserlicher Soldat. Hä? Ihr braucht etwas? Dann sind ihr keine kaiserlichen Soldaten, hä? Ja. Was wollt ihr? Ah, schon cool. Macht ihr, was ihr wollt. Ah, Eisgeister, hä? Wartet, Leute, kommt, kommt. Ja, niemand konnte es sagen. Es war nicht zu erraten, dass einer Los, Kampf, Ork. Ich habe schon gegen schlechtere Gegner als euch gekämpft. Aha. Ist ein Kompliment gewesen. Ey, man sieht so schlecht. Das ist wirklich ein mühsame Viecher. Einfach nur Was denn mühsam. jetzt? Nein, ist alles cool, wenn kein Eisgeist mehr kommt. Sonst komme ich wieder zu euch. Okay. Ah, ich traue dem Teil nicht so. Also entweder ist es jetzt eine Schlucht unten, was ich hoffe. Yep. Wie komme ich dort runter? Ah, da. Very nice. Shardar Injection. Jetzt frage ich mich, wo der Typ sitzt. Ob er echt schon gerade am Eingang sitzt oder drinnen. Oh. Nein, ist gut. Hm? Jetzt sonst so. Ah ja, voll easy, ein bisschen Gold und so. Pff. Dort sind sie. Hä, habe ich die vorher nicht gesehen? Jetzt sind sie erst aufgepoppt. Ciao zusammen. Und hier sind wir nun. Wollen wir hineingehen? Nur wir Das zwei ist haben es besser, geschafft. als herumzusitzen und über Magie zu sprechen, findet ihr nicht? Ja. Gut zu sehen, dass es im Himmelsrand immer noch so gute Menschen gibt. Es ist Ah, wir müssen immer reden, sorry. ermutigend zu sehen, wie die jüngeren Generationen sich auf ihre Ausbildung stürzen. Warum ist der Ort so wichtig? Uns interessiert besonders die Verbreitung magischer Siegel auf den Grabstätten hier. Sie sind ganz anders als alles, was wir kennen. Okay. Nach was suchen wir? Nach allem. Nach allem, was irgendwie von Interesse sein könnte. Darum finde ich ja diesen Ort so wundervoll. Wir haben keine Ahnung, was wir hier finden werden. Super. Und sollten dabei meine Worte über die Gefahren der Magie zufällig bei dem einen oder anderen Schüler auf offene Ohren stoßen, dann wäre das ein glückliches Zusammentreffen. Ich bin parat, gehen wir. Also gut, bitte bleibt in meiner Nähe, solange wir dort drinnen sind. Es müsste eigentlich sicher sein, aber es ist immer besser, vorsichtig zu sein. Okay. Ja, ich will mich da ein bisschen schleichend fortbewegen und ihn vor allem machen lassen. Wenn er schon so weise ist und ein guter Magier. Mal schauen, was er so kann. Ah, wir sind Kaum gleich zu alt. glauben, dass diese Ausgrabung genehmigt wurde. Wie einige von euch vielleicht wissen, war Schaufel. Saartal eine der frühesten Nordsiedlungen im Himmelsrand. Und es war die größte. In der berüchtigten Nacht der Tränen wurde es von Elfen geplündert. Und es ist nicht viel darüber bekannt, was mit Saartal geschehen ist. Ist doch interessant. Das ist eine aufregende Gelegenheit. Nun, gibt es noch Fragen, bevor wir anfangen? Was machen wir? Ah ja. Nun, warum schaut ihr nicht, ob ihr Arniel Gain helfen könnt? Er ist einer unserer Gelehrten und ist mit dem Katalogisieren unserer Funde beschäftigt. Vermutlich wäre er dankbar für etwas Hilfe beim Auffinden zusätzlicher magischer Artefakte hier in den Ruinen. Jeder verzauberte Gegenstand ist in Ordnung. Der Verzauberungsnutzen spielt keine Rolle. Wenn ihr etwas findet, kann die Klasse sich das ansehen. So, Cool. mal sehen. Was machen wir mit euch anderen? Aber ich hätte jetzt gerne noch ein bisschen mehr darüber Also gut, gelassen. alle miteinander. Ehrlich gesagt. Lasst uns vorsichtig sein, aber auch Spaß haben. Lasst uns vorsichtig sein, aber auch Spaß haben. Ah. Ich hoffe jetzt mal, es kommen da keine Feinde, während ich da einfach auf dem Weg zu dem Typ bin. Okay. Lago mio. Mega verwinkelt. Da gibt es sehr wahrscheinlich auch nichts mehr wirklich zu finden. Lederstreifen, okay. Es ist einfach nichts rum. Aha. Altes Amulett. Ja. Können wir dann gerade noch machen. Ich möchte zuerst zu dem Typ. Sonst nichts. Was ist das? Ah, Scherben. Das könnte auch noch ein Geheimgang sein. Ja, dort ist der Typi. Was hat's da noch so? So ein komischer Felsen. Hey, ciao. Es würde mich sehr überraschen, hier etwas Nützliches zu finden. Der Tolfdir hat mich zu dir zur Hilfe gesendet. Was? Ja. Ach ja, ihr. Ich erinnere mich an euch. Ihr wollt helfen, das ist schön. Bringt nur bitte meine Arbeit nicht durcheinander. Ich habe mir nur einen Teil davon durchgesehen. Ihr könnt euch gerne in den Kammern nördlich von hier umsehen. Seid bitte vorsichtig, ja? Wir wollen ja nichts kaputt machen. Nach magischen Artefakt. Für was brauchst du Tragt Hilfe? einfach die übrigen magischen Artefakte zusammen, damit ich sie katalogisieren kann. Was weißt du über Ancano? Er hat mir viel zu viele Fragen über meine Forschungsarbeiten gestellt. Ich glaube, die Thalmor versuchen, meine Arbeiten zu stehlen. Okay. Ich habe ihm natürlich nichts gesagt. Bla, bla, Was bla. ich tue, ist viel zu wichtig. Ja, Leute, aber das machen wir erst das nächste Mal. Wort verlieren. Bis dann. Peace.